Als Kind, ich vergesse das nie, brachten uns unsere Lehrer in der Grundschule ein Lied bei. Wir sangen wie aus einem Mund, unsere kleinen Herzen flatterten vor Aufregung. Dort ist ein Dorf in der Ferne, auch wenn wir nicht hingehen, auch wenn wir es nicht sehen, ist dieses Dorf unser Dorf. La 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 la, la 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 la. Ich liebte diese Zeilen, Dörfer und Menschen, die ich nie gesehen hatte, als einen Teil von mir zu empfinden, war der größte Trost meines Kinderherzens, sein fernstes Glück. So ist die Welt eines Kindes. Ich stellte mir Dörfer vor, von denen ich nicht einmal wusste, wo sie lagen, und klopfte in Gedanken an die Türen von Menschen, die ich nie gekannt hatte. Ich glaubte, dort, wo ich mit Liebe hinging, würde ich auch mit Liebe empfangen. Zu zweifeln kam mir nicht einmal in den Sinn. Für einen guten Menschen war es ohnehin unmöglich, anders zu denken. Die fremden Menschen, an deren Türen ich klopfte, liebte ich schon, bevor ich sie kannte. Dann geschah etwas. Ich weiß nicht was. In meinen Jahren auf dem Gymnasium veränderte sich etwas in mir. Dieses ferne Dorf, in das ich nie gegangen war plötzlich mein Feind geworden. Wer das getan hat, wie das geschehen ist, ich weiß es nicht. Aber je älter ich wurde, desto mehr verwandelte sich jenes Kinderlied in mir in feindliche Verse. Das ferne Dorf wurde zum Gavur, zu einem verdammten, entmenschlichten Feind, dem man weder Gewissen noch Mitgefühl zugestand. Zum armen Nil, zum verräterischen Kurden. Am Ende wurde schon das Kurdische selbst zum Feind. Eine Sprache, der ich nie begegnet war, die ich nicht kannte, in der ich nicht einmal ein einziges Wort sprach, wurde in meinen Augen zum Feind. In meinem Kopf plante ich Überfälle auf Dörfer, die ich nie gesehen hatte. Ja, sogar Massaker. Jede Vorstellung war grausamer als die davor, wütender, dunkler. In mir wechselte die Liebe den Platz. An ihre Stelle trat der Hass. An die Stelle der Menschlichkeit trat die Feindschaft. Und in meiner Jugend blieb das nicht nur in mir. Dieselbe Finsternis wuchs auch in den Worten anderer. Dann mischte auch ich mich unter diese Menge. Die Feindschaft gegen das ferne Dorf wurde in Liedern zur Melodie, in Glaubensgemeinschaften zum Slogan, im Gottesdienst zum Gebet. Die Härte, die in mir begonnen hatte, verwandelte sich in unsere gemeinsame Stimme. Beim Militär wurde sie auf Hochglanz gebracht, als Vaterlandsliebe des beherzten jungen Mannes. Man machte aus ihr eine Rüstung, die im Schützengraben das Leben schützt, und im letzten Atemzug ein Glaubensbekenntnis. Der Hass auf das ferne Dorf galt als Maßstab der Vaterlandsliebe. Im Namen des Patriotismus wetteiferten unsere Zungen darin, jenes ferne Dorf zu hassen und unsere Herzen gleich mit. Jetzt will ich es gestehen. In jenen Jahren habe ich mir nie eine einzige Frage gestellt. War es meine Schuld, dass wir nicht dieselbe Sprache sprachen? Oder die Schuld jenes fernen Dorfes? Nicht einmal dieser Gedanke kam mir, denn auch um mich herum fragte niemand. Also fragte ich auch nicht. Ich stellte nichts in Frage. Nicht einmal Neugier regte sich in mir. Später begriff ich, dass wir sprachen, während ich schwieg, meine Blindheit.
war ein kleiner Teil unserer gemeinsamen Dunkelheit. Wir erklärten jedes Dorf, das eine andere Sprache sprach, zum absoluten Feind. Eines Tages dorthin zu gehen, dieses ferne Dorf zu sehen, seiner Sprache zuzuhören, ein einziges Wort von ihr zu lernen, zu reden, einander zu verstehen. Das kam uns nicht einmal in den Sinn. Wir gingen nicht, wir sahen nicht, wir lernten sie nicht kennen, aber darauf, sie für Feinde zu halten, bestanden wir. Wir drängten uns ihnen auf. Wir prahlten mit unserer Geschichte, mit unseren Vorfahren, mit unserem Charakter, mit unserer Persönlichkeit, mit unserem Heldentum, mit dem, was wir Gerechtigkeit nannten. Aber auch jenes ferne Dorf hatte eine Geschichte. Es hatte Vorfahren, eine Vergangenheit, eine Ehre, einen Charakter, eine Persönlichkeit. Daran dachten wir nie. Vielleicht wäre unser Hass kleiner geworden, wenn wir es getan hätten. Vielleicht flohen wir genau deshalb vor jener Frage und vor jenem Gedanken, so wie wir davor flohen, seine Sprache zu lernen. Denn der Mensch nähert sich der Sprache dessen, den er verstehen will. Wer aber zum Schweigen bringen will, wehrt sich zuerst, dann unterdrückt er, leugnet, verbietet. Genau das taten wir. Nicht einen einzigen Tag dachten wir daran, der Sprache dort, ihrem Schmerz und ihrer Einsamkeit ein Freund zu werden. Wie wir einst liebten, ohne zu sehen, so hassten wir diesmal, ohne zu sehen. Aus einer Kindheit, die gelernt hatte zu lieben, ohne zu kennen, wurden wir zu einer Gesellschaft, die hasst, ohne zu kennen. Wie seltsam. Was der Mensch dem Menschen antut, würde uns befremden, wenn ein Tier es einem anderen Tier antäte. Dort draußen ist ein Volk in der Ferne. Auch wenn wir nicht hingehen, auch wenn wir es nicht sehen, ist dieses Volk unser Volk. Dort draußen ist eine Sprache in der Ferne. Auch wenn wir sie nicht lieben, sie nicht sprechen, sie nicht verstehen, ist diese Sprache unsere Sprache. Auch dort sprachen wir. Auch diese Sprache hätte unsere Sprache sein müssen. Im Osten leben Menschen, weit weg. Menschen, die wir vielleicht nie gesehen haben, nach denen wir nie gefragt haben. Menschen, die man von uns getrennt hat. Was wir Ferne nannten, war nicht das, was fern von uns war. Es war das, was wir von uns entfernt hatten. Dort draußen, wo eine andere Sprache gesprochen wird, sind Menschen, die zu uns gehören, unsere andere Hälfte in der Ferne.